Fürstentum Lächelingen. Willkommen, Keeper. Vor euch liegt ein fröhliches und sorgenfreies Reich. Der örtliche Champion, Fürst Antonius, besitzt den ersten der Portaljuwele, die ihr braucht. Lernt, wie man einen Dungeon errichtet und baut eure Truppen auf, damit ihr Fürst Antonius auslöschen und das Lächeln aus seinem Gesicht prügeln könnt. Seht her, das Herz eures Dungeons. Schützt es gut, denn wenn es zerstört wird, seid ihr auf immer aus dem Land verbannt. Hier herrscht der widerlich gute Fürst Antonius. Er bewahrt den kostbaren Portaljuwel, sammelt eure Kräfte und dann erobert eure Trophäe. Schlafsaal. Hühnerfarm. Zunächst müsst ihr euch um euer Geld kümmern. Klickt auf die blinkende Goldader und eure Imps werden anfangen, in der angegebenen Gegend nach Gold zu schürfen. Ah, ihr habt ein Geschöpf hochgehoben. Um es irgendwo abzusetzen, klickt auf irgendeine Stelle in eurem Land. Gut gemacht. Und jetzt bringen eure treuen Imps das Gold zurück in das Herz des Dungeons. Sobald es dort ankommt, könnt ihr es ausgeben. Die Goldanzeige oben auf dem Bildschirm zeigt euch eure Vorräte an. Ein guter Anfang. Aber ihr braucht noch mehr Gold. 12.000 Einheiten sollten es schon sein. Ein Klaps. Um einen weiteren zu verteilen, klickt mit der rechten Maustaste auf eines eurer Geschöpfe. Und dann schaut gut hin. Sie arbeiten plötzlich etwas schneller, haben aber auch leichte Verletzungen erlitten. Seht dort. Rote Blumen schweben über euren Imps. Sie zeigen an, wie gesund und geschickt sie sind und was sie denken. Ausgezeichnete Arbeit, Keeper. Ihr seid nun bereit, weitere Geschöpfe in eure Dienste aufzunehmen. Seht ihr? Ein Portal nahe beim Herz eures Dungeons. Dorthin müssen die Imps graben. Sie werden dieses Portal für euch erobern und ihr werdet sehen, was für Monster herauskommen. Seht da, euer Portal. Das Tor, durch das andere Geschöpfe euer Reich betreten können und werden, angelockt von den Räumen, die ihr baut. Der Schlafsaal. Schaut hin, ein Goblin hat euer Reich betreten. Alleine ist er ein feiges Stück, doch wenn sich eine Horde zusammenrottet, wird er zu einem brauchbaren Kämpfer. Euer Schlafsaal ist nicht groß genug, um genügend Geschöpfe durch das Portal anzulocken. 15 Felder sind das Mindeste, also baut gefälligst mehr. Ihr müsst eine Hühnerfarm bauen. Wählt das Hühnchensymbol aus und klickt damit auf die Felder, die ihr freigeschaufelt habt, um eure Hühnerfarm anzulegen. Euer Schlafsaal ist fertig. Klickt nun mit der rechten Maustaste, um den Baumodus zu verlassen. Die Hühnerfarm. Ein Ort, wo eure Geschöpfe sich ihre Lieblingsnahrung reinschieben. Eier werden ausgebrütet und heraus kommen die zartesten Hühnchen. Ihr macht Fortschritte, Keeper, seht ihr? Eure Goblins haben sich im Schlafsaal gut ausgeruht und sie haben sich den Bauch mit leckerem Hühnchenfleisch vollgeschlagen. Nun schaut zu. Sehr bald werden neue Goblins zu euch stoßen und eure Armee wird groß genug sein, um Fürst Antonius zu unterjochen.
Antonius Lakaien haben eine eurer Wände durchbrochen. Ihr könnt euren Kartenausschnitt verschieben und sie beobachten, indem ihr mit der rechten Maustaste auf die blinkenden Schwerter klickt. Aber diesmal braucht ihr euch noch keine Sorgen zu machen, denn es handelt sich nur um ein paar Zwerge, die zu schwach sind, um eine ernsthafte Gefahr für eure Goblins darzustellen. Die jämmerlichen, gegnerischen Zwerge werden vernichtet. Seht euch die weißen Gesundheitsblumen über ihren Köpfen an. Wenn nur noch ein Blütenblatt zu sehen ist, steht der betreffende Zwerg kurz vor dem Tod. Ah, ich sehe, ihr habt einen magischen Gegenstand entdeckt. Fort mit euch, Keeper! Ihr werdet mir Lächerlinge nicht mit eurem mürrischen Unwesen verderben! Er spricht. Der schwache Fürst Antonius. Seht ihr, dass die Blütenblätter über seinem Kopf eine ganz besondere Form haben? Das bedeutet, dass er euer vorrangiges Ziel ist. Schnappt ihn euch! Eure Geschöpfe haben neue Erfahrungen gemacht. Bravo, Keeper. Fürst Antonius ist gefallen. Der Portaljuwel liegt neben seinem leblosen Körper und wartet nur darauf, dass Horny ihn für euch aufsammelt. Und da kommt er auch schon. Erforscht neue Zauber in der Bibliothek. Im Trainingsraum können Geschöpfe ihre Kampffertigkeiten verbessern. Heiße Braut. Gut gemacht, Keeper. Ihr habt dem nutzlosen Leben von Fürst Antonius ein Ende gesetzt und zugleich euren ersten Portaljuwel erbeutet. Das ist ein höchst vielversprechender Start.